Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Ich habe eine kleine Ankündigung zu machen. Ich hatte das gestern auf Instagram schon veröffentlicht gehabt. Und zwar haben ja ein paar Leute auch mittlerweile schon wieder gefragt, weil wir ja letztes Jahr einen Teil der Creator Code Einnahmen genommen haben und das einer gemeinnützigen Organisation in meiner Umgebung ja, zukommen lassen haben. Ob das dieses Jahr auch wieder stattfinden wird und ob es auch wieder ein Video geben wird, wohin das Geld geht etc. pp. Und ja, es hat eine Zeit lang auf jeden Fall gedauert. Ich musste euch auch dahingehend ein bisschen hinhalten, weil ich auch erstmal so eine Organisation wieder suchen wollte. Ich wollte jetzt nicht nochmal dieselbe nehmen, aus dem einfachen Grund, weil ich überall so ein bisschen den Leuten hier unter die Arme greifen wollte und jetzt nicht nur per se einer Partei oder ich sag mal einer Station, sag ich mal, oder einem Verein sozusagen, ja, und das heißt nicht, dass da nie wieder was hingehen wird, aber ich suche mir jedes Jahr eine neue Station aus, ja, bis wir irgendwann wieder zum Anfang zurückkommen und dann wieder da anfangen, wo wir gestartet haben sozusagen. Und ja, hauptsächlich möchte ich mich auf jeden Fall wieder, das hatte ich ja schon letztes Mal gesagt, hauptsächlich für die Tiere in meinem Umkreis einsetzen. Das heißt, ein Teil der Creator Code Einnahmen wird wieder an eine Tierorganisation gehen und das natürlich ja, ehrenamtlich sozusagen, also einer ehrenamtlichen Organisation, die sich halt eben wieder über Spendengelder finanzieren und darauf halt auch wirklich extrem angewiesen sind, weil sie halt eben ja, sonst einfach untergehen würden. So, ne? Und diesmal habe ich mir den Tierschutzbund Greifswald ausgewählt. Das ist ein paar, ja, 2-3 Kilometer von mir entfernt. Also ist wirklich extrem nah an mir dran sozusagen. Ne? Da, wo wir letztes Mal waren, die Hauptstation, das war ein paar Kilometer weiter weg, war aber auch hier in Mecklenburg gewesen und hatten die Stationen, die haben sich ja schon überall in Mecklenburg sozusagen ausgebreitet. Gestern hatte ich ja auch nochmal das komplette Interview dazu hochgeladen. Wen das nochmal interessiert, da sind ja wirklich jede oder alle Einzelheiten drin vorhanden. Und gestern am Sonntag vormittags war ich halt dort beim Tierschutzbund gewesen, ja, da an deren Auffangstation kann man sagen oder Versorgungsstation und die haben sich zur Aufgabe gemacht, sich hauptsächlich um Katzen und Kleintiere hier in der Umgebung zu kümmern. Das heißt, ja, zum Beispiel die Aufnahme von Wildkatzen, die Pflege von Katzen, wenn sie irgendwelche, ja, haben sie mir da gezeigt, zum Beispiel irgendwelche Parasiten oder sowas haben, ja, oder Katzen, die von ihren ja, Müttern getrennt worden sind, die Versorgung, die Aufpäpplung von Katzen, Kastration, ja, Kittenzucht, was ja auch unglaublich viel Arbeit in Anspruch nimmt, wenn ihr zum Beispiel das Interview gestern noch gesehen hattet, das volle, da wurde das ja auch nochmal angesprochen, wie viel Zeit sowas in Anspruch nimmt. Kümmern sich um die Vermittlung an Pflegestellen, ne? Und ja, und so weiter und so fort halt. Ne? Sowas unterstützen die halt und die würden halt ohne Spenden halt ja, sich nicht wirklich über Wasser halten können. Und deswegen hatte ich mir gedacht, okay, diesmal geht das Geld dorthin. Das ist eine etwas kleinere Station. Deswegen wird es zum Beispiel auch nicht so ein krass aufwendig, heftiges Video geben, wie es zum Beispiel letztes Mal der Fall gewesen ist, wo wir noch mit live beim Einsatz mit dabei gewesen sind und uns die Station vor Ort angeschaut haben. Das ist wirklich, ja, sehr, also ich war ja dort gewesen und man hat sehr schnell halt einen Überblick bekommen. Es wird dazu natürlich auch Ende des Jahres wieder ein Video geben, aber das wird mehr in Vlog-Form passieren. Ich denke mal, der Sergio wird dann wieder herkommen und dann werden wir uns das Ganze per Vlog so ein bisschen anschauen und nicht so filmmäßig, szeneristisch geschnitten, so, weil es das Potenzial gar nicht hergibt. Ja, ja, gestern Vormittag war ich da gewesen, hatte dort die Leute ein bisschen kennengelernt, sehr nette Kollegen dort, sehr kompetent, arbeiten auch sehr professionell, muss ich sagen, und das natürlich auch wieder
ja, hauptsächlich neben ihrem normalen Alltagsjob da auch nochmal so einen Zweitjob sozusagen zu haben, ist wirklich beachtenswert und bewundernswert, und deswegen muss man sowas auf jeden Fall auch unterstützen, und ja, demzufolge gehen dort halt dieses Jahr auch die Gelder meinerseits denn hin, damit ihr dann schon mal auch wisst, okay, wo geht das Geld jetzt dieses Jahr hin? Ne? Ich hatte ja versprochen, ich will es jedes Jahr machen, und da könnt ihr euch auch darauf verlassen, dass ich sowas jedes Jahr machen werde. Ne? Nur hatte ich bisher jetzt, wir haben es ja jetzt schon über die Hälfte des Jahres noch nicht angekündigt gehabt, was jetzt nun passieren wird. Jetzt wisst ihr Bescheid, und ja, jetzt kamen wir leider erst dazu, uns zu connecten, und ja, aber wie gesagt, sehr nette Personen dort vor Ort haben sich da ja, auch über Fördermittel, so einen kleinen Container, kann man wirklich sagen. Es ist wirklich ein Container, wo ein paar Fenster reingemacht worden sind, und ein paar Türen, sich da aufbauen lassen, und ja, versorgen dort halt eben vor Ort die ja, Katzen und Wildtiere, die sie halt eben so aufgefangen haben, ja, die sonst so vielleicht draußen in der Wildnis jetzt nicht mehr wirklich eine großartige Lebenschance gehabt hätten. Und ja, deswegen war ich halt eben mal dort vor Ort gewesen, um mir das Ganze anzuschauen, einen kleinen ersten Einblick zu bekommen, ja, was sie halt überhaupt so machen. Ne? Und deswegen ja, hatte ich mich auf jeden Fall dann auch dafür entschieden, gerade weil ich denke mal, da das doch eher eine kleinere Organisation ist. Der Tierschutzbund ist quasi so ein großer Dachverein, aber dort gibt es halt überall noch so kleine Unterregionen. Und ja, wenn man halt wirklich erst dort vor Ort gewesen ist, dann sieht man, ja, wie schwierig die Situation ist, wenn man sich das erstmal so erklären lässt. Ich will da jetzt auch noch nicht zu viel vorweggreifen, aber man sieht auf jeden Fall, dass da dringendst auch Hilfe immer nötig ist und gesucht wird, und ja, demzufolge ja, bin ich da auf jeden Fall, denke ich mal, mit meiner Auswahl dieses Jahr auch sehr zufrieden. Klar, letztes Jahr auch, ich denke mal, egal was man großartig macht, wo man sich halt eben so ein bisschen versucht einzusetzen für solche ehrenamtlichen Sachen, ist, denke ich mal, nie verkehrt. Und ja, da wollte ich euch auf jeden Fall heute in dem Video auch darüber in Kenntnis setzen. Es sollte eigentlich schon ein bisschen früher passiert sein, aber wie das dann immer so ist, ne? Man selbst steht ja auch im Arbeitsleben. Die anderen, die halt das ehrenamtlich machen, stehen auch im Arbeitsleben und haben halt eben auch das zu tun. So, ne? Und es gibt halt eben extrem viel zu tun, ne? Und deswegen darf man da auch nicht großartig böse sein. Aber ja, wir haben ja jetzt auf jeden Fall noch genug Zeit bis zum Ende des Jahres, und ich freue mich da auf jeden Fall schon wieder sehr drauf, denn dort vor Ort zu sein, und ja, euch dann auch einen kleinen Einblick geben zu dürfen, wie das Ganze denn wirklich da aussieht, weil ich glaube, für euch ist das auch interessant, weil ihr hört immer nur von mir, wenn ja zum Beispiel irgendwelche Giveaways oder irgendwelche krassen Events sind, und ja, ich euch sage, okay, das wird hier über den Creator Code finanziert und wir haben das damit vor und das mit dem Creator Code vor, dann hört man so vielleicht, okay, ja, das ist ganz cool, ne? Ja, es ist nice, so, ne? Dann fühlt man sich vielleicht selbst auch noch ein bisschen besser, keine Ahnung, aber so, man weiß halt trotzdem nicht, wo das Ganze so hingeht, ne? Das ganze Geld, so, ne? Und deswegen finde ich es halt cool, dass man sagt, okay, ich habe mir jetzt zur Aufgabe gemacht, hier auf YouTube, oder halt generell mit meinem, ja, Creator-Dasein, dass ich halt eben ausschließlich ja, solche Vereine wirklich nah in meiner Umgebung mir explizit raussuche und dort dann halt auch wirklich selbst hinfahre, um mir das anzugucken, um halt zu sehen, okay, ja, kommt das Geld hier an, was passiert damit? Ne? Und ich glaube, das ist auch für euch als Zuschauer ganz cool, denn zu sehen, dass man jetzt nicht sagt, okay, ja, ey, warum, ne, das habe ich auch gehört, warum setzt du dich nicht dafür ein oder das oder so, ne, spende doch das Geld nach Afrika oder was weiß ich so, ne? Das ist immer schön gesagt, und wie gesagt, jeder, denke ich mal, hat da so seine eigenen Vorlieben, wo das Geld jetzt nun irgendwo jetzt hingeht, in irgendwelche Krisengebiete, oder ob er jetzt nun auch so wie ich seine ja, eigene Region, seiner eigenen Region etwas zurückgeben möchte, dadurch denn. Und ja, für mich ist es halt
wichtig, dass ich nachvollziehen kann, wo das Geld wirklich hingeht, weil man weiß zum Beispiel nie bei solchen großen Spendenorganisationen, die ans andere Ende der Welt gespendet werden, dass sich da noch jemand einen Teil von abzieht, da noch jemand irgendwie ein paar Gebühren nimmt und dann kommt von den, keine Ahnung, von den 100 Euro nur noch 20 Euro dort vor Ort an und der Rest ging irgendwo in andere Taschen rein. Da habe ich keinen Bock drauf. Und deswegen suche ich mir explizit solche Sachen in meiner Umgebung. Und ja, wie gesagt, habe es mir jetzt halt eben zur Aufgabe gemacht, mich hauptsächlich eben so für Tiere einzusetzen. Ne? Und ja, das ist auf jeden Fall so meine Aufgabe, die ich hier, ja, der ich auf jeden Fall nachgehen möchte. Und ich bin euch auch dafür wirklich unendlich dankbar, dass ich das machen darf. Das war schon wirklich seit Jahren mein Traum gewesen, so wenn es mal so kommt, wie es kommt, dass man da halt eben ja auch wieder ein bisschen was zurückgeben kann. Das hatte ich ja schon letztes Jahr gesagt, das hatte ich ja dieses Jahr jetzt auch gesagt und ja, es ist wunderschön, dass ich diesem Traum auch irgendwo ein bisschen selbst nachgehen kann und das erfüllt mich persönlich auch extrem krass und deswegen da bin ich euch einfach nur tausendmal dankbar und wollte euch daran einfach nur teilhaben lassen, weil ihr auch, ja, denke ich mal, mitverdient zu wissen, was damit passiert, weil ihr ja der maßgebliche ja, Motor für diese Initiative seid, sozusagen. Ne? Deswegen ja, hoffe ich mal soweit, seid ihr darüber jetzt im Klaren und ich werde mich auf jeden Fall die nächsten ja, Monate weiterhin darum kümmern und in Connection bleiben, dass wir da bald dann auch einen Termin ausmachen, weil wie gesagt, jetzt war ich gestern das erste Mal nur zu Besuch da und genau, so sieht das Ganze aus. Freunde, jetzt wisst ihr Bescheid und jetzt habt ihr Klarheit, wohin das Ganze dieses Jahr geht. Ich hoffe, euch gefällt es genauso wie mir. Ansonsten war es das soweit und ja, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.